Hallo Leute es geht weiter mit Oh scheiße Du Bastard Es geht weiter mit Super Mario Land Wie ihr bemerkt habt, na klar Das ist ein kurzes Nebenprojekt von mir Und das glaube ich werde ich in 10 Parts schaffen Aber das habe ich bestimmt schon öfters gesagt Und bestimmt wird es nicht so werden Weil ich so schlecht in diesem Spiel bin Und nein Du kommst hier nicht zu mir Und du Du Bastard Du Bastard Ähm ja Das ist ein Nebenprojekt Ich will ein bisschen Abstand Und ein bisschen Pause von den anderen Spielen haben Und wegen meinem PC Wie ihr wisst Der kackt langsam richtig ab Und hier ist eine Mücke In meiner Nähe Die irritiert mich irgendwie Ich töte sie gleich Aber richtig Wartet Okay es geht weiter Okay das haben wir geschafft Und das auch noch Super Nein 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 Hä war nicht hier irgendwo eine Schlange Ah doch hier Oh Du Spasti stirb Ach du Spasti stirb Ach geschafft Geschafft hier Keiner legt sie mit mir an Kapiert Ey genau in diese Lücke Ey genau in diese Lücke du Bastard Mann Fick dich Komm her Vogel Warum muss ich genau hier sterben Mann Okay Weiter gekommen Okay Okay Du scheiß Gumba Teil Irgendwas Du bist weg Du bist weg Kommt da nichts Und Fick dich Wie soll ich da weiterkommen hier Ich wollte mich hier verarschen Aber richtig Ey das muss man doch Puff Fick dich Kein game over Fick dich einfach du Ich hasse dieses spiel Das ist noch schwieriger als Super mario hat Währends wartet Okay Wieder da Und Diesmal lass mich nicht von Diesen spiel hier verarschen Das spiel Regt mich nur auf Stirb Wie viel müssen brauche ich eigentlich Bis ich ein Leben dazu bekomme Und scheiß Vogel stirb Scheiß Ratte Stirb Äh nie Keine Ratte Ähm Ich meine Schlange Du stirb Fick dich Warum laufe ich genau da rein Wieso Wieso laufe ich genau da rein Wieso Verdammt nochmal Wieso Ey Fick dich du Fick dich Ich ticke gleich hier richtig aus Ich ticke hier gleich richtig aus Was hier Nein Spuck erst einen komischen Bälle hier Scheiß Humo Oh Oh Ey Scheiße Fick dich Jetzt habe ich diesen Pilz nicht bekommen Du bist weg Oh du scheiß Vogel mit Brüller Du scheiß Vogel mit Brüller Du scheiß Vogel Und du scheiß Mücke Die scheiß Mücke nervt hier Ich hätte sich fast einen Klatscher gegeben Okay es geht weiter Es geht weiter Keinen Stopp hier Ich habe keinen Bock mehr auf dieses Spiel Eigentlich doch Aber trotzdem Ich muss jetzt ein bisschen lügen Liegen muss sein Und wieso bin ich jetzt kleiner geworden Wieso Was hat mich jetzt getroffen Warst du Warst du das Schlange Warst du das Du scheiß Spaß die Schlange Stirb Du scheiß Ball Du scheiß Ball Du scheiß Fußball Ich weiß nicht wie ich auch Fußball kam Aber trotzdem Das passt Und stirb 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 du Spasti Wird auch Boom Männer Männer gemacht Und stirb Du auch stirb Und du Ganz recht Und du scheiß Vogel BAM In your face Eigentlich auf deinem Kopf Aber trotzdem So klingt es besser Das war knapp Tod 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 Oh scheiße Ey das schafft man doch gar nicht Was da Ey wie soll man da weiterkommen Du scheiß Spiel sagt nie wieder game over Ich fick dich du scheiß Warte Okay es geht weiter Aber warte Okay Wieder da Ich muss hier kurz was machen Ich muss mich kurz beruhigen Wegen diesem beschissenen Spiel hier Ein was hat mich jetzt Scheiß Vogel Komm her Spuck deine Bälle hier Du scheiß Bastard Back Und du Goomba Du grauer Goomba Und du Mächtigang Goomba Und du scheiß Vogel mit Brille Weg mit euch Du auch In Hyperspeed Hyperspeed Mach ich jetzt durch Und ich glaube Es liegt an Timing nur Diesen Teil Da zu schaffen Okay Ich sag jetzt nichts dazu Ich sag jetzt gar nichts dazu Fick dich du Spasti Ich fick deine Mama Ich hasse dich du scheiß Spasti Wartet Okay wieder da Wieder da Wieder da Du Du Ich kann nicht mehr Ich kann Was Wo bin ich jetzt gelandet Hä wo bin ich jetzt gelandet Ey sag jetzt Ich bin wieder am Anfang Achso nein Wieso schicken Ich scheiß drauf Ich vergiss einfach Ich weiß nicht was ich sage Ja Außer Fick Du Ey du scheiß Ach ich dachte das Spiel stecken geblieben Fick dich du scheiß Vogel Und du Entscheid dich mal wo du hinwirfst Ey das ist meins Oh das war knapp Das war knapp Aber richtig knapp Okay Ey wie lange will die Rakete auch noch fliegen hier Oh man ich kann nicht mehr Das zerstört richtig die Nerven Ey kannst du nicht weiterspielen du scheiß Ja ich weiß ich bin game over du huan Mann wartet Okay ich habe noch zwei Minuten Noch zwei verdammte Minuten Na klar ist irgendwie klar dass ich abkratzt du Äh Äh okay Kein Problem Ich bin Ich bin froh darüber Und Nein Ich will keine Liebe mit ihr haben Scheiß Vogel Scheiß Vogel Du Ich kann Ich kann auch Ich kann mich Ich kann echt nicht ausrasten Ach man Wenn ich alleine wohnen würde würde ich ja richtig ausrasten Ach komm her du scheiß Vogel Ich meine scheiß Schlange Teil Du Bastard Stirb Und du stirb auch Und du ganz recht aber später Du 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 Ey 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 Fick dich Wart Okay wir haben noch so paar Sekunden Ach man Dieses Spiel rät mich auf Aber das habe ich fast mal hier im Spiel gesagt Deswegen ist es nichts neues Ja japanische Musik ist ganz gut Was jetzt Ich habe da die Blumen bekommt du scheiß Ich spiele mich nur aufregend Ja Was Äh ich glaube es ist hängen geblieben Egal kein Problem für mich Ich glaube das Spiel hängt gleich Und Nein Ähm Wartet Ich muss die Aufnahme beenden Oder wartet Leute ich muss die Aufnahme beenden Aber wirklich Und tschüss